Bei herrlichem Sommerwetter wollen wir auf der Atalanta einem alten Lotsenschoner die Auslaufparade beim Hafengeburtstag mitgestalten. Bevor das Schiff ablegt und wir den ganzen Tag auf der Elbe schippern, begrüßt uns der Kapitän und gibt uns wichtige Anweisungen für den Tagesablauf und für die Sicherheit an Bord. Nimm uns mit, Kapitän, auf die Reise. Nimm uns mit in die weite, weite Welt. Wohin geht, Kapitän, denn deine Reise bis zum Südpol hier, ach, da langt unser Geld. Nimm uns mit, Kapitän, in die Ferne. Nimm uns mit in die weite Welt hinaus. Kehrst du heim, Kapitän, fahren wir gerne in die Heimat zum Muttern nach Haus. Kehrst du heim, Kapitän, fahren wir gerne in die Heimat zurück nach Haus. Mancher glaubt wohl fern vom Heimatland, da draußen, da liegt das Glück. Er hat sich in die weite Welt gewandt und will nie mehr nach Hause zurück. In der Fremde, ja, da wurde er ein reicher Mann, aber glücklich, glücklich war er nicht. Nimm uns mit, Kapitän, auf die Reise. Nimm uns mit, Kapitän, auf die Reise. Nimm uns mit, Kapitän, auf die Ferne. Nimm uns mit, Kapitän, auf die Ferne. Bis nach Hamburg, da steig ich aus. In der Heimat, in der Heimat, agrieren meine Sterne. In der Heimat, beim Murren zu Haus. In der Heimat, agrieren meine Sterne. Nimm uns mit, Kapitän, nach Haus. Bei dieser Fahrt genießen wir die Aussicht auf die Elbe und das Panorama der Elbvororte, die an uns vorbeiziehen. Auf der Höhe von Blankenese macht unsere Atalanta eine Wende und es geht zurück Richtung Hafen. Auf der Steuerbordseite liegen jetzt die Flugzeugwerft Airbus und die Container-Terminals. Wir haben bereits Windstärke 4 bis 5 und die kleinen Schiffe haben schon damit zu campen. Bevor die Auslaufparade beginnt, haben wir jetzt noch einmal die Gelegenheit, uns die Großsegler an den Landungsbrücken anzuschauen. Vor uns liegt die russische Viermastbar Krusenstern. Dahinter die Damlodzici, ein polnisches Vollschiff mit drei Masten. So wie die weiße russische Mir, ebenfalls ein Vollschiff mit drei Masten, gut zu erkennen an dem blauen Streifen. Die Atalanta und die anderen Traditionssegler haben sich im Hansahafen versammelt und bilden nun den Schluss der Auslaufparade. Statt Hamburg an der Ebene Aue, wie bist du stadtlich anzuschauen? mit deinen Türken hoch und her, gibst du dich schöner und rett dich sehr. Heill über dir, Heill über dir, Harmonia, Harmonia, und ihm so helllich gehst du da. Reich blüht, wir auch auf allen Wegen des fleißes Bundeswohlstands sehen, sobald die deutsche Flange weht, in ihren Hand, wo Oslamen steht. Heil über dir, Heil über dir, Harmonia, Harmonia, und ihm so helllich stehst du da. Der Bächter reißt den Kluarone und es erscheint aus Erz und Boden. Gott wolle ferneres Bedein' der treuen Vater statt allein. Heil über dir, Heil über dir, Harmonia, Harmonia, und ihm so helllich stehst du da. Heil über dir, Heil über dir, Harmonia, Harmonia, und ihm so helllich stehst du da. Amen. Amen.